So muss er sich anhören. Dann ist der Spargel frisch. In Eferding herrscht Hochbetrieb. Vor Jahren angepflanzt wird der Spargel jetzt geerntet. Das sind Wurzeln, die werden gepflanzt praktisch. Das Feld ist vor 3 Jahren angelegt worden und heuer wird das erste Mal geerntet. Eferding wird als Spargelhochburg bezeichnet. Rund 500 Tonnen sind aus heimischem Anbau. Ein Teil davon kommt von den Feldern von Biobauer Günther Achleitner. Das sind 20.000 Quadratmeter da und da rechnen wir im ersten Jahr ist ein bisschen weniger. Im ersten Jahr werden es so um die 10 Tonnen sein und im zweiten Jahr rechnen wir schon dann mit ungefähr dem Doppelten, also ca. 20 Tonnen Spargel die ganze Saison. Aber jeden Tag, eben wie gesagt, muss geerntet werden. Der Vorteil ist beim Spargel, wenn der Boden nicht zu schwer ist, sollte eher ein leichterer Boden sein. Aber wie man sieht, im Eferdinger Becken, rundherum die Berge, geschützte Lage, das mag natürlich der Spargel ganz besonders. Im Unterschied zum weißen Spargel hat der grüne mehr Vitamine. Und das kalorienarme Gemüse lässt sich einfacher verarbeiten. Also es ist weniger Arbeit, schmeckt auch intensiver und ist einfacher zum Ernten, weil er einfach nur abgeschnitten werden muss. Vom Feld in den Biobetrieb. Die Chefin macht den Frischetest. Der Grünspargel ist noch wertvoller, weil er so viel Chlorophyll hat durch das Sonnenlicht. Hat sehr viel Folsäure, was zum Beispiel für Schwangere recht gut ist. Hat sehr viel Vitamine und er hat sehr viel Eisen und sehr viel Kalium hat er vor allem. Und Kalium regt sehr die Niere an, aber auch die Leber und die Galle. Und darum sagt man eben, er ist sehr entwässernd und sehr blutreinigend. Er muss nicht einmal gekocht werden. Auch so schmeckt der grüne Spargel. Dahin knappern wie eine Karotten. Ob im Salat, als warmes Gericht oder roh. Hier geht Schlemmen ganz ohne schlechten Gewissen.